Ja, okay, dann Fenster zumachen. Nach oben wegschieben. Und los. Guck.观看视频前，请帮我们按一下订阅哦。您的订阅就是支持我们前进的动力。Danke。Eis. Dann hätte ich gerne eine Kugel Eis. Danke. So, willst du Geld haben? Dann musst du deine Hand herhalten, dann gebe ich dir Geld. 1, 2, 3. So, danke. Der hat gar nicht gesagt, wie viel. Gar nicht. Tschüss. Schmeckt. Mach mal zu, öffnen zu, pass auf. Wenn dir die Finger nicht ein. Dafür gibt es hier Löcher. Ja, genau. So. Hier kannst du die Löcher reinpassen. Was? Der Weg pustet, ja? Kannst da drin zumachen. Kannst du da auch alles zumachen? Ja, okay, dann Fenster zumachen. Ja. Verschlossen. Hier bin ich. Aber ist Eis. Nein, da ist hier Eis. Da gibt's Eis. Was gibt's hier für Eis? Sonne-Eis. Sonneneis. Warte. Ja, das macht er doch schon. Automatisch. Ja, schön. Warum ist das oben? Guck mal, der Opa seiner hat ja ein tolles Gesicht. Na dann weiter, Brian. Noch mehr? Noch mehr? Da, von der Leine meine ich. Da, die Leine.
Jawohl, genau. Pustet. Oh, was ist mit dem Wind los? Oh, müssen wir erstmal wieder hoch. Papa, wo schwimmt die los? Wo ist der Wind hin? Dann muss ein Stück laufen, damit er wieder hochklettert. So, jetzt geht's wieder. Rein und hältst mal den Drachen fest. Hier festhalten, den Drachen festhalten. Direkt den Drachen festhalten. So. Und jetzt nach oben wegschieben. Und los. Guck. Schon fliegt er.